Vorbei der Prozeß, das Urteil gefällt, Die Reden waren gesprochen alle. Der verurteilten stille Gedanken Hielten Zwiesprach in stiller Halle. Sprach der eine zu dem andern, Niemand weiß, wie's uns ergeht, Es ist vielleicht eine Arbeit Anfang, Die für uns bleibt, für uns besteht. Wie bleich bist du im Angesicht, Wie weißes Glühen, wie glühendes Scheit, Lebendig wie nur Flammenleben, Zum Tod ist unser Weg noch weit. Brennend furchtlos werden wir gehen, Bis bitter endet der Wegeslauf, Furchtlos brennend steigt unser Geist, Wie ein Funke steigt er hinauf. Es mag der Wind sie treiben, Durch Weiten, leer und kalt, Zwei glühende Funken fallen, Wo am trockensten der Wald.